Okay. Sicker Beat, Bro. Toasties sind wieder auf dem Markt, by the way. Toasties waren nie vom Markt. Die gab es bei unserem Rewe immer. Das Problem mit Toasties ist, dass sie schweineteuer und hardcore ungesund sind. Das ist halt eine ungünstige Kombo. Weil wenn etwas schon ungesund ist, dann soll es wenigstens günstig sein. Aber sind sie nicht, die sind schweineteuer. Ich glaube, da kostet ein Kilo 12 Euro oder so. Das ist halt ultra teuer. Du magst russisches Sushi? Was ist russisches Sushi? Einfach 4 Zentiliter Wodka. Russisches Sushi, 4 Zentiliter Wodka. Eine Delikatesse. Nennt man auch Schaschlik? Ja. Ich dachte, jetzt kommt so ein Alkohol-Joke. Gibt es feste Tage, an denen ich streame? Ja. Jeder Tag. Ich streame ausnahmslos jeden Tag. Und das erfüllt mich mit Lebensfreude. Aus meiner Erfahrungswerte und Einschätzung zu Levelerweiterung, normalem Level-Speed, 2-3% die Stunde, oder was wird realistisch sein? Uff, woher soll ich das wissen? Auf jeden Fall wirst du mehr XP bekommen als auf 159 aktuell. Also ich habe auf 159 eigentlich nie wirklich gelevelt. Also nur ganz am Ende. Die letzten paar Prozente. Und da war Party auf... War da Party auf Schaden? Ja, ich glaube, da war sogar Party auf Schaden. Aber es war nicht mit meinem besten Equipment. Es war mein Second Equipment. Naja, auf jeden Fall macht man da, glaube ich, wenn man gut ist, so 5% die Stunde auf Burudeng. Das ist schon gut eigentlich. Mehr schaffst du eigentlich nicht. Und bei der Levelerweiterung, also sagen wir mal von 159 auf 160, wenn du es alles levelst, normal bei Kraken, Captain Kraken, dann brauchst du wahrscheinlich, also würde ich jetzt sagen, so 20 Stunden. Ohne XP-Event. So 5% die Stunde, 20 Stunden, fertig. Und von 160 auf 161 wirst du dann safe wieder mehr als 10% kriegen. Safe. Weil das immer so ist. Also es wird dann wieder ultra einfach und ultra schnell gehen. Also mehr als 10%, vielleicht sogar 15% oder so. Bei angenommenem gleichen Killspeed, bei Monster, die dann wieder 3 Level über dir sind oder so. Schätze ich mal. Also kann man nicht wirklich sagen. Aber so war es halt in der Vergangenheit eigentlich immer. Dass nach der Levelerweiterung alles so einfach ist wieder. Und vor der Levelerweiterung musstest du den Arsch abarbeiten. Also das Heftigste war in Flive PC, da weiß ich selber nicht, wie heftig es war, weil ich nicht auf dem Level war vor der Levelerweiterung. Aber bei Flive PC war es mal so, da war Maximallevel 150. Und dann haben sie ein Update aufgespielt von 150 auf 155. Haben aber keine neuen Monster hinzugefügt. Also die höchsten Monster im Spiel waren 149. Maximallevel war 150. Das ist ja klassisch. Die maximalen Monster ein Level unter Maximallevel. So war es eigentlich schon immer. Das ist quasi geschichtsträchtig. Das darf nicht geändert werden. Das war schon immer so. Momentan ist es auch so. Maximallevel ist 160 und die höchsten Monster im Spiel sind 159. Und damals war es eben auch so. Und dann haben sie aber eine Levelerweiterung hinzugefügt und die Monster auf 149 belassen, die höchsten im Spiel. Also abgesehen von Bossen halt. Die höchsten Monster, bei denen man grinden konnte. Und haben das Level aber einfach um 5 erhöht. Und dann war es so unfassbar schwierig, dass selbst Jahre nachdem diese Levelerweiterung gekommen ist,
nur eine Handvoll Spieler pro Server dieses 155 erreicht haben, weil du dafür halt einfach hunderte Stunden grinden musstest, weil das so unfassbar lange gedauert hat. Durch den XP-Debuff und die Tatsache, dass die Monster so viel niedriger waren als du selber. Und das war schon ziemlich krass. Und das Lustige war, dann haben sie die Levelerweiterung auf 170 gepublished. Und da war es dann ultra einfach, auf 155 zu kommen. Also da hat es dann gefühlt nur noch Sekunden gedauert. Sekunden. Minuten. Also wirklich Minuten. Da konntest du es dann in einer Stunde machen, gefühlt. Weil dann wieder Monster halt existiert haben, die auch 5 Level über dir waren. Und, also halbe Stunde, Stunde vielleicht bei XP-Event oder so. Mit Amplis. Und das hat natürlich ziemlich viele Leute gestört. Aber davor war es tatsächlich sogar so, dass noch was passiert ist. Das ist mir gerade eingefallen. Das war gar nicht erst die Levelerweiterung, die das 155 quasi komplett entwertet hat. Also es war halt so, die Leute, die 155 gemacht haben, das waren halt Hardcore-Grinder. Das waren halt wirklich nur die Hardcore-Grinder, die wo einfach Flyf immer gespielt haben, über alles geliebt haben und pipapo. Und halt flexen wollten damit, dass sie zu den wenigen Auserwählten gehören, die halt 155 sind. Und bevor dann die Levelerweiterung von 170 kam, kam aber noch das 30-fach XP-Event. Und da haben dann voll viele Leute 155 erreicht, weil es dann plötzlich so einfach war. Du hast einfach 10 bis 30-fache XP gehabt. Das war ein Tag-Event, 10 bis 30-fache XP. Und da haben halt Leute dann mal schnell innerhalb von ein paar Stunden von 120 auf 155 gelevelt, weil es so ultra schnell ging. Und das hat auch extrem viele Leute dann aufgeregt, weil, wie gesagt, es waren vielleicht 10. Ich glaube, es waren nicht mal 10 Leute auf dem deutschen Server, die 155 waren. Und dann kam dieses Event und plötzlich war einfach jeder 155 und die Leute haben sich so richtig darüber aufgeregt. Verständlicherweise. Und das Lustige war noch bei dem Update, dass sie es auf 170 erhöht haben. Das Maximallevel, also ich meine, zu dem Zeitpunkt war durch das 30-fach XP-Event 155 eh schon nicht mehr so was Besonderes, aber dann wurde es halt auch allgemein leichter, auch ohne so ein Event eben höher als 155 zu kommen. Und da haben sie es lustigerweise dann auch so gemacht, dass sie dieses Maximallevel der alten Monster, die immer 149 waren, haben sie dann erhöht auf 154. Aber das hätten sie eigentlich mit dem Update machen müssen, wo sie 155 gepublished haben. Dann wäre es nie so ein Struggle gewesen. Also, also die Leute, die 155 gemacht haben, als es das Maximallevel war, die haben sich eigentlich komplett selbst verarscht und wurden von dem Spiel vorne und hinten eigentlich nur verarscht. Das war eigentlich so ein internes Meme, kann man fast sagen. Du durftest es nur nicht gegenüber jemandem erwähnen, der 155 gemacht hat. Ich glaube nicht, dass irgendjemand sich jemals als Ziel setzen wird, ja, wir ficken jetzt einfach Star Wars. Luke Skywalker, wir ficken dich, Bro. Ich glaube nicht, dass sich das jemand wirklich vornimmt, auf Ernst. Diese verdammten Ranger. Man kann nicht mit ihnen und mit ihnen geht auch nicht. Diese verdammten Ranger. Was halt cool wäre, wenn du dir auch Low-Amplis im Cash-Up kaufen könntest für Penya. Aber das machen sie natürlich nicht, ne? Das geht leider nicht. Low-Amplis im Cash-Up für Penya, das wäre big. Das wäre richtig big. Die 25% Dinger? Ja. Stell dir vor, du könntest davon alle 2 Wochen 20 Stück kaufen. Gut, die Anzahl müssten sie vielleicht verringern, weil es wahrscheinlich echt ein bisschen zu krass wäre. Aber stell dir vor, du könntest dir alle 2 Wochen zumindest 5 oder 10 kaufen. Gut, 5 wäre fast schon wieder was. Ja, das wäre fast schon wieder ein bisschen wenig. 20 wäre zu viel, 5 zu wenig. Ich würde sagen 10. 10 pro 2 Wochen. Das müsste passen. Damit kann man gut was anfangen und es ist zeitgleich aber auch nicht so heftig. Hier ist eine South Park WoW-Folge, hieß, du kannst nicht töten, was kein Leben hat. Ja, das beschreibt so ziemlich die Top 10 aller Fleischspieler auf jedem Server. Hier heißt es so schön, der Tag endet erst, wenn man sich schlafen legt. Zumindest lebe ich nach diesem Motto. Du hast keinen Chef? Tja, wird mir stinken, wenn ich du wäre. Man kann quasi alles haben, außer Spaß oder polished Gameplay in Flyf Universe. Sagt Monsupi, nicht ich. Ich habe das nicht gesagt.